2 Wochen USA, jetzt sind wir in Kanada. Wir sind zurück in Canadas Wonderland. Also müssen wir nochmal nach Cedar Point, schrecklicherweise. Egal was du hier ironisch Dummes sagst, es kommt kurz nach jemand, der das macht. Das ist Wahnsinn. Oh, das ist ja geil. Offiziell ist jetzt Yukon Strike ein Low-Cost-Carrier, eine Billigfluggesellschaft. Das muss so, sonst bricht das ab. Auf dieser Tour sind wir jetzt abschließend damit 101 verschiedene neue Achterbahnen gefahren. Cool, hat Spaß gemacht. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Radio Videomagazin, einem neuen Video unsererseits. Wir sind in den... Nee, sind wir gar nicht. Wir sind in Kanada. Das war jetzt ein bisschen zu routiniert durch ja, 2 Wochen USA. Jetzt sind wir in Kanada. Sind gerade aufgestanden, haben unsere Sachen gepackt, die Koffer gepackt, gerade alles ins Auto verladen. Gehen jetzt hier in unseren Monte Carlo Inn, da steht sogar drauf, zum Frühstück. Und dann geht es in einen Freizeitpark mit vielen großen Achterbahnen bei beschissenem Wetter. Also das Essen hier ist, das Frühstück ist wohl immer kostenlos und die verkaufen das am Abend beim Einchecken an der Rezeption so, als ob sie das einem schenken würden. Weil bei der Buchung ist es halt auch nicht mit drin. Und wenn man dann hier hinkommt, hat man auf jeden Fall ein schlechteres Frühstück als bei den meisten Hotels, wo wir jetzt in der letzten Zeit waren. Und hat gar nichts an warmem Essen. Man kommt dann hier in den Frühstücksraum und sagt, ja hallo, wir haben hier Frühstück. Ne? Wir wollten uns das nehmen. Und dann kam sie und eine Mitarbeiterin und sagte dann, haben Sie den für Ihren Frühstücksvoucher? So, nee. Ja, den müssen Sie bitte einmal an der Rezeption abholen. Okay, warum geben die einem den Voucher nicht beim Einchecken? Egal. Haben wir dann abgeholt, mussten natürlich erstmal warten, weil da irgendwie Leute auschecken wollten und keine Ahnung, was für Probleme hatten. Und dann sind wir dann hier wieder hin, haben diese Voucher abgegeben, einfach so Pappkarten, wo irgendwie ein Stempel drauf ist. Und dann haben wir uns dann umgeguckt und haben gesehen, es gibt kein Rührei, kein warmes Essen im Allgemeinen, keine Waffeln, keine Pancakes, was es halt sonst eigentlich fast überall gab, mindestens eins davon. Und dann hat der Bro gesehen, dass die anderen hier aber Eier und Kartoffeln und so auf dem Teller hatten. Und da waren dann gerade 2 Leute, die das bestellt haben bei der Mitarbeiterin. Und der Bro dachte dann halt, dass man halt quasi auf Bestellung einfach sagen kann, ja, ich möchte jetzt ein Rührei oder ein Spiegelei oder keine Ahnung was. Was dass die Leute, die das gemacht haben, so Nase hoch ist. Achso, hier dieses Restaurant gehört jetzt zum Hotel. Das ist ein Italiener und in dem ist quasi jetzt hier das Frühstück und das ist ja alles so auf Nase hoch gemacht, keine Ahnung, also so auf Schickimicki und dann gibt es halt irgendwie nur so ein schlechtes Frühstück und auf jeden Fall habe ich dann aber mitbekommen, wie die 2 Personen, die die Eier bestellt haben, dann gefragt wurden, wie die zahlen möchten und dann ihre Kreditkarte dran gehalten haben. Und jetzt haben wir so einen Aufsteller gesehen, dass man für $8 quasi make it extra, also Egg wie Ei. Und dann bekommt man Rührei und diese Kartoffeln oder sowas auf dem Teller nochmal zusätzlich. Ja, weiß ich jetzt nicht. Also das finde ich schon sehr armselig irgendwie. Ach so, Entschuldigung. Ja, wie ich gesagt habe, so schickimicki. Und dann kommen die hier mit so einem Plastik-Tablettwagen, so ein Riesending und schieben den hier uckelnd durch das Restaurant und sammeln dann das Geschirr ein. Aber es gibt Teller aus Porzellan und Messer aus Metall. Muss man auch sagen. Und Gläser aus Glas. Musik klingt sehr französisch, ja, das stimmt. Ja, ich möchte jetzt essen, weil wir müssen auch gleich los. Back at Johnny's house, his folks were out. White lightning struck like a golden blade. Welcome home! Wir sind zurück in Canadas Wonderland und wir starten mit Schiedwetter den Tag. Das bedeutet, das muss gleich gut werden, weil beim letzten Besuch hier, vor 2 Wochen, haben wir mit gutem Wetter gestartet und es wurde schlecht. Das ist doch einfach die logische Kette, wie es weitergehen muss. Ein paar Sachen gibt es hier noch zu tun, aber natürlich haben wir als Season Passler die Möglichkeit, Early Entry zu nutzen und jetzt gleich schon vor allen anderen Leviathan zu fahren. Viele andere haben das auch vor und ja, wir nehmen euch wieder mal mit durch den Park, durch den Tag und was hier so passiert. Wir stehen jetzt hier kurz vorm Einlass und da haben wir gerade gesehen, hier werden so Zettel rumgegeben mit Goat Bingo bei den Mitarbeitern untereinander.
Und die haben so ein Bingo, man kann dann halt Voucher am Ende gewinnen und so. Und sie hat gefragt gerade, ob wir ein Paar sind. Und ein Punkt ist, und dieses Bingo ist, du musst ein Foto von einem Paar machen. Das ist ja kein richtiges Bingo, das ist eher so Aufgaben. Aber du musst halt irgendwelche Linien voll kriegen. Und ja, feiert sie jetzt gerade total. Und der andere Mitarbeiter hat auch seinen Zettel liegen. Das ist ja mega witzig. Ne? Das haben wir, glaube ich, schon öfter erzählt, so Teambuilding-Maßnahmen. Da haben sie das Bingo, dann gibt es ja die Stationsteams of the Month, of the Year und sowas. Wie gut operaten die, wie schnell operaten die, wie sauber ist die Station und so weiter und so fort. Das ist ziemlich cool hier. Auch die Operation in Canada's Wonderland ist eigentlich ziemlich cool. Cedar Fair-like, wie man es eigentlich gewohnt ist, was jetzt in den letzten Tagen nicht so stark vertreten war. Jetzt geht's los. Letzter Tag der Tour und wir kriegen endlich mal eine Parkeröffnung, Tour ist nicht so weit weg, mit Nationalhymne, was ja bei Cedar Fair Parks eigentlich normal ist, aber wir waren auch schon bei anderen, wo wir gerope-dropped sind und da gab es das nicht. Es war, glaube ich, auch nur Kings Island, wo wir so pünktlich waren, die anderen haben wir auch verschisselt. So, es wird gerannt, alle ticken aus und rennen zu Leviathan, diese unfassbar gute, unfassbar große Achterbahn. Die kann man jetzt eine halbe Stunde, bevor alle anderen rein dürfen, schon fahren, wenn man Season Passler ist. Und man kann mit dem Ding hier nicht mehr machen als alle anderen. Die gibt es nämlich gar nicht mehr, aber wir haben darauf bestanden, dass wir so eine Karte noch kriegen. Wir haben aber die Mission, sollte die Maus jetzt auch schon aufhaben, da sind wir uns nicht sicher, die wilde Maus. Da müssen wir die vorher fahren, bevor es regnet, weil die ist uns beim letzten Mal verwehrt geblieben, wegen Regen. Muckrat's wilde Maus kennt man ja, bei Regen fahren die nicht. Bla. Schauen wir mal. Ja, die haben sich jetzt ein bisschen bitteln lassen und was war das, 53 oder was, wurden wir reingelassen. Dafür aber dann zweiter Zug des Tages, erste Reihe, nochmal ganz anders, richtig geil, wie viel Floating Airtime du einfach hast und so richtig schön aus dem Sitz rauskommst. Wieder Deutsche in der Queue-Line getroffen, Grüße, weil es das 5. oder 6. Mal auf dieser Tour, das ist auf jeden Fall auch krass. Also dann, es war ja eine Serie, aber so ist eigentlich jeden zweiten Tag dann theoretisch. Ja, coole Bahn, ey, immer noch. Mal gucken, ob wir nachher noch mal einen Ride hinkriegen. Aber wir haben ja auch noch ein bisschen was zu tun. Jetzt ist gerade hier das Rope gefallen. Wir gehen zum Muckrat's wilden Maus und holen uns den Credit. Alpen Fury übrigens, haben wir ja im ersten Video darüber gesprochen. Jetzt ist Schienenschluss. Ich habe ja deppert, wie ich gesagt habe, wie fährt der Zug wieder zurück? Ja, gar nicht, weil der noch gar nicht der Schienenschluss war. Das gucken wir uns natürlich auch noch heute an. Hier gibt es noch kein Eröffnungsdatum. Wir waren auch in Cedar Point. Die haben inzwischen ein Eröffnungsdatum für Siren's Curse, der Vekoma Tilt Coaster. Und da müssen wir uns alle bis zum 28. Juli gedulden. Es wäre auch nicht knapp geworden. Juni, ne? Oder? Ja, Ja. ich habe Juni gesagt. Juli Juno. Juli und Juno. Ich meine Juno. Ja, genau. Also am 9., das ist morgen, fliegen wir zurück und die machen am 28. auf. Selbst wenn wir eine Woche später die Tour gestartet hätten, eine Woche später und eine Woche länger, dann wäre das große Gefahre losgegangen und Geschiebe oder hätte das trotzdem nicht gepasst. Ich weiß gar nicht, ist auch egal. Also müssen wir nochmal nach Cedar Point, schrecklicherweise. Und Alpen Fury ist auch, war das, die Schiene hier war auch noch nicht, oder? Nee. Doch, muss ja.
Ich weiß es nicht. Ich komme auch nicht mehr so ganz klar, was mal wo gewesen ist. Nee. Also es hätte da sein müssen, aber... Nee, das ist ja auch alles neu. Da war doch Zaun. Ja, nee, das war da, man konnte das nur nicht sehen. Das Ding sieht richtig spannend aus. Also, das sah schon interessant aus bei den Animationen, aber jetzt in echt sieht es doch interessant aus. Der ist ja überall der Coaster. Station hat auch mehr Form inzwischen. Jetzt gehen wir da lang. Die wollen da echt lang gehen. Oh mein Gott. Ey, egal was du hier ironisch Dummes sagst, es kommt kurz nach jemand, der das macht. Das ist Wahnsinn. Gut, es gibt auch noch mehr Sachen, die wir auf jeden Fall noch mal fahren werden, aber eins nach dem anderen. Jetzt erstmal zu The Fly, was nichts mit einem Vekoma Coaster in Brühl zu tun hat. Oh, das ist ja geil. Okay, das ist geil. Da sehe ich mich. Songs that existed, thought we knew everything. Da willst du aber auch nicht wie eine Maus stehen und warten, ne? Eieiei. Okay, jetzt kommen Kids wieder zurück. Ne, die haben sich nur falsch angestellt oder was? Ist das jetzt hier der Ausgang oder Eingang? Ich steig nicht mehr durch. Das ist die gehen in den Ausgang, okay. Da fahren die ersten Leute, sehr gut. Ja, wir haben The Fly, Haken hinter. Hui, hui, hui. Bugrides, Wilde Maus, Large Park Version. Fuhr sich aber ganz okay. Ja. Ne? Also haben wir schon brutalere Fahrten erlebt. Wir werden wahrscheinlich jetzt sofort gegenüber bei Vortex noch mal reinstratzen. Das ist der Vekoma, wer hat's verbrochen? Arrow Suspended Coaster. Letztes Mal erste Reihe gefahren und nicht viel gesehen. Das Ding rast geisteskrank durch den Park. Und Schlussbremsen ist das so ausgeschwungen, dass wir gefühlt mit dem Chasen gegen die Decke geklatscht sind. Der rast immer noch. Das Ding ist viel zu schnell. Die Leute, die gerade da rauskommen, die sehen auch alle sehr verstört aus. Ja, da gehen wir jetzt mal schnell rein. Und dann gehen wir hier hinten rum zu Yukon Strike. Das ist nämlich auch noch so ein Beige. Das ist praktisch. Haben wir schon fahren. Ah, guck mal, um 11 Uhr macht erst hier Soaring Timbers auf. Der Mondial Airwolf. Ich vergesse immer die Bezeichnung. Hätte mal jemand eine Reportage über so ein Fahrgeschäft gemacht, dann wüsste man das vielleicht, die es unter dieser Infokarte gibt. Was eine Fahrt auf Vortex, Leute. Der schwingt immer noch absurd aus, ist immer noch absurd schnell. Fuhr sich gar nicht mehr so gut. Erste Reihe ist richtig geil gewesen, die Bahn. Wir waren jetzt im vorletzten Wagen und es ruckeln und so abbremsen gefühlt zwischendrin und Gebänge. Okay, das hat uns jetzt ein bisschen überrascht. Ja, also trotzdem eine fahrenswerte Bahn, ne? Aber da, wenn ihr die Möglichkeit habt, packt euch in die Front Row. Das war echt cool. Yukon Strike, sind da jetzt Leute drin? Ohne Leute. Ich glaube, die machen bestimmt auch später auf. Schauen wir gleich mal. Wir gehen da mal gemütlich hin und gucken uns das Spielchen mal an. Old house dreaming of a crowd, just a heartbeat away, still another life. Have we let it slip away? Offiziell ist jetzt Yukon Strike ein Low-Cost-Carrier, eine Billigfluggesellschaft. Denn die Taschen, da vorne ist eine Kiste und da müssen Taschen reinpassen, damit du sie mit in die Station nehmen darfst. Sonst müssen die vorne in Locker. Das habe ich so auch noch nicht gehabt. Also sie hat auch gerade, war jemand, das war kritisch, da musste sie die Taschen nur kurz da. Das ist ja eine witzige Regelung. Gut, dass ich nur mal ein kleines abgenutztes Redback habe. Oder das Montana-Logo schon lange weg ist. Besser so, als wenn da irgendwie Maße stehen, weil du dann nicht weißt, wie groß deine Tasche ist. Also. Und das dann in Inches oder Zoll oder Fuß, keine Ahnung. Fuß wäre schon ziemlich riesig.
Uschi wollte was zu trinken holen, ich wollte einmal eine Looping filmen und am Ende steht Uschi in der Warteschlange, hat nichts zu trinken, aber ich habe den Looping. Und Jurgen Strike hat aufgemacht, Gepäck haben wir euch erzählt, gefahren. Wir haben keine 5 Minuten gewartet, weil wir sind eigentlich die Treppe direkt hochgegangen und haben 2 Leute gefehlt, schrecklicherweise für die erste Reihe. Oh. Schlimm sowas. Coole Bahn, richtig gut. Ey, hat richtig Spaß gemacht, cooles Layout, auch wieder Airtime, Hangtime und positive Gs gemischt. Oh. Süß, ne? Wer jetzt? Hey, der Adler. Wie heißt sie? Muss man tragen können. Vollen. Nicht können. Das ist halt cool. Das ist eigentlich auch cool. Das ist dasselbe. Nur von vorne. Dann haben die nur einen cooles. Ist auch cool. Auch sehr geil, dass der Flatride dann gerade fuhr, als wir den Block verlassen haben. Alter, der ist richtig shaky gewesen, weil er dann so krass gebremst hat. Aber das muss so, sonst bricht das ab. Wenn er natürlich wackelt, dann bricht das. Ich weiß nicht, ob man das jetzt sieht, wenn der jetzt dann nochmal anhält. Also, Wiggle. oh ja. Ja, okay, das versuche ich gleich nochmal irgendwie einzufangen. Beim nächsten. Boah, krass. By the way, lauf nicht so weit weg, du hast auch was mit zu tun. Auf dieser Tour sind wir jetzt abschließend damit 101 verschiedene neue Achterbahnen gefahren. Nicht insgesamt, sondern neue, für uns neue. Also CC plus 101 jetzt auf dieser Tour in den 2 Wochen. Ja, wir haben irgendwie gar nicht so viel vor, oder? Nee. Ich sag mal so, bei der East Extreme Tour, das war der absolute Rekord, da hatten wir glaube ich 163. Aber da waren auch jetzt Parks dabei mit vielen Bahnen, die wir damals gemacht haben, die natürlich jetzt nicht nochmal zählen, ne? Logisch. The Mighty Canadian Minebuster bleibt uns verwehrt, so wie Alpine Fury, weil die haben ja Retracking, aber da ist halt sehr, sehr viel von dem Titan Track schon drauf. Und der ist super gut einfach. Das macht richtig Spaß dann zu fahren. Müssen auf jeden Fall aus vielen Gründen nochmal wiederkommen. Schade, aber die Bahn gibt es nicht. Und hier ist überall Gänse, Graugänsekot. Die ernähren sich, glaube ich, hier nicht so gesund, oder? Sieht irgendwie fies aus. Vorsicht, Wurst. Eieiei. Kaum ist eine Bahn hier mal geschlossen, machen die Gänse sich bereit. Und warum kommen jetzt so viele Leute auf einmal aus dem Nix? Ja, ich glaube, da kam ein Bus, so wie das aussieht. Die Eastview Horizon Band. Schön. Ja, schiefer als der Drop von Jurgen Strike spielen die meisten von denen auch. So. Ich glaube, ich habe jetzt nach 48 geschlossenen Buden endlich eine gefunden, wo ich auffüllen kann. Wir wollten jetzt eigentlich den Windseeker fahren, weil wir gesehen haben, da sitzen nicht so viele Leute drin, können wir einmal durchlaufen, dann fahren wir das mal eben, gucken uns das Ganze hier mal von oben an. Wenn ihr jetzt denkt, okay, da sitzen 2, dann 2, 4, 6, keine, 2, 2, 4, 6, keine, 2. Also, das ist jetzt kein Scherz. Die Queue steht voll mit Leuten und die verteilen. Es ist nicht windig, also gar nicht. Man sieht auch die Bäume und so, ist nicht windig. Was ist das jetzt für ein Quatsch wieder? Hä? Ja, dann nicht. Also ich stelle mich jetzt hier nicht 3 Tage an, wenn die nur 8 Leute wegfahren am Tag. 16, ne? Ja. Wie? Naja, es sind ja 4 mal 4. Aber 2 Reihen, deswegen. Nee, schade, Schokolade. Schön mal Jurgen Striker da, so, wenn ihr da aus dem Loch rauskommt. Ich habe übrigens gerade auch nochmal nachgeschaut, weil die Frage auch super oft gestellt wird, wie denn gerade der aktuelle Coaster-Count bei mir ist. 1811 heute.
hab's gemacht! Das ist echt crazy, ey. Das ist echt einmalig, das ist cool, das ist absolut verträglich und wir sind da schon eher empfindlich. Und was für eine Kraft der Haufen hat in hoch und runter. Geil. Sehr, sehr cool Sledgehammer jetzt gefahren hier in Canada's Wonderland. Das Mädel vor mir hatte auch vorher sehr viel Angst und hatte sehr viel Spaß. Cool, ey. Was sagst du? Cool. Hat Spaß gemacht. By the time the rain stops. Jetzt macht das Sinn. Das ist krass, das war eigentlich alles, also das war nicht da, es war ja nur der Übergang. Nee, die Bude, die stand schon, aber das war alles krass, ja, stimmt. Wahnsinn. Ja. In an endless dusk we prosper. When everything was bright and new. A crew of jokers and believers. Moonlight dreamers. Ja, Food and Wine Fest ist auch wieder irgendwie hier, ist ja eh überall in den USA ständig. Ja, crazy, ey, schade. Coole Bahn bestimmt, wahrscheinlich. Aber das dauert wirklich noch, bis die fertig sind. Die Steiger sind noch hier, Station, also, war ja erst jetzt vor einer Woche Schienenschluss oder so. Ja, cool. Kann man nochmal wiederkommen dafür. Kann auch für einen Frozen Wine Slush 13,99 bezahlen. Klingt aber gut. Das klingt schon gut, ja. Just a heartbeat away, still another life. Have we let it slip away? In an endless dusk we prosper. When everything was bright and new. A crew of jokers and believers. Das war die letzte Achterbahnfahrt dieser Tour. Heidewitzka. Vorletzte Reihe nochmal gefahren, nach 35 Minuten warten. Der Park ist rappelvoll, überall laufen Leute rum. Es regnet schon wieder, wie am ersten Tag, wie die Tour angefangen hat. War das nicht auch die erste Bahn der Tour? Ja. Cool. Da schließt sich der Kreis, 360 Grad. Ich weiß noch, die erste Fahrt sehr euphorisch und so. Das war so richtiger Startschuss. Ja, das stimmt. Und dann war das jetzt einfach nochmal ein schöner Abschluss, nochmal schöner Regenwetter, noch mit herrlich sowas. Wir gehen jetzt nochmal 2, 3 Aufnahmen vom Parkplatz was machen, weil da sieht man die Bahn ein bisschen besser. Und da es regnet und sehr voll ist, fahren wir jetzt noch was essen. Man könnte meinen, wir leben in einer Zeit, wo es nur regnet und voll ist, so fett wie wir sind. Aber das ist jetzt der Plan auf jeden Fall. Vor allem unser Flug, der heute Abend dann geht, ist jetzt nicht unbedingt der, ja, wie soll ich sagen, der kulinarisch aufregendste.
Wir fliegen mit Air Transat, mit einer A320 Neo. Ganz kleines Flugzeug, was kennt man eigentlich nur so von hier Kurzstrecken. Und damit fliegen wir von Toronto nach Amsterdam direkt durch. Auch crazy. Aber das ist was für Flugzeugnerds, nicht für dieses Video. Wir werden das vielleicht im monatlichen Daily Vlog zeigen, aber wir nehmen euch jetzt erst noch mal mit. Was essen in irgendeinem Grill- und Barladen, man weiß es nicht. Ja, aber Canada's Wonderland, richtig cooler Park, also gefällt uns sehr gut. Und wir haben den jetzt an 2 Tagen bei zweimal Schiedwetter und voll bis oben hin gesehen. Und trotzdem gefällt der Park uns. Stell dir mal vor, das bei gutem Wetter und nicht so voll. Nicht schlecht, Canada's Wonderland, nicht schlecht. Jemanden so unvorbereitet treffen, dass eine angemessene Reaktion kaum möglich ist, nennt man Perplex. überkrachen, überprasseln, überrattern, überrumpeln. Überrumpeln. Wie wird eine verdeckte Polizeifahndung genannt? Schleierverhandlung. Ja. Verhandlung? Verhandlung. Verhandlung. Wie wurde Franz Beckenbauer noch genannt? Der Kaiser. Der Kaiser. Wie nennt man Wein, der aus gefrorenen Trauben hergestellt wird? Eiswein. Ja, ist richtig. Ja, lass sich selber aus. Letzte Tankstelle vor der Autobahn, beziehungsweise vor dem Abflug. Ich empfehle immer, tankt irgendwo außerhalb euer Auto voll, fahrt Richtung Flughafen und die Tankstelle kurz vom Flughafen nochmal zum Beitanken, damit er ja voll ist, wenn ihr full to full, also ihr kriegt den voll und gebt den voll zurück, weil es oft so sein kann, dass am Flughafen und um den Flughafen herum die Spritpreise höher sind, als sie sein müssten. So habt ihr dann ein bisschen Geld gespart, weil dann macht ihr voll und dann nur ein bisschen beitanken. Natürlich begrüßt uns Toronto auch wieder mit reichlich Stau und sehr vielen geisteskranken Menschen, die, ja, das wird wieder zu weit ausgeholt, um zu erklären, wie bescheuert das gerade wieder von anderen war. Deswegen lassen wir das einfach mal. Es piepst, es piepst. Das ist natürlich toll, wenn jetzt hier Prepay ist, ne? Wie leer war der jetzt? Das war's. Wir müssen uns von unserem F150 verabschieden. Und damit war es das mit dieser Tour. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank, dass euch das hoffentlich gefallen hat. Und wir fliegen jetzt nur noch nach Hause und dann war es das auch für uns. Also nur noch, aber das ist nicht mehr so spannend. Wir sehen uns morgen um 18 Uhr wieder zu einem neuen Video hier auf dem Radio YouTube-Kanal.